Ja, schön, dass du wieder eingeschaltet hast beim YouTube-Kanal der V8 Lounge. Heute geht es weiter bei Andres 69er Projekt und wir fahren da jetzt mal hin, und zwar mit der ZR1. Und ich nehme euch mit. Ihr könnt gespannt sein. Jetzt geht es erstmal in meine zweite Halle. So, die ZR1. Wahrscheinlich manche von euch kennen die. Das ist eine 91er. ZR1 ist immer Handschaltung, 6-Gang. Fahren wir sie mal raus. Interessant bei der ZR1 ist hier dieser Second Key. Dort kann man die Motorleistung variieren. Wenn man den Schlüssel nicht hat, kann man auch nicht mit den ganzen 400 PS fahren. Ein Ding noch in eigener Sache. Ihr habt vielleicht gesehen, mein YouTube-Kanal, der hat aktuell um die 2000 Abonnenten. Ich würde mich freuen, wenn das natürlich noch weitergeht und der Kanal größer wird und wächst. Ihr könntet mich dabei unterstützen, wenn ihr das Video auch über WhatsApp oder ähnliches auch an Freunde weiterschickt, die sich vielleicht auch dafür interessieren oder vielleicht auch an Korvetten schrauben oder sich für Motoren allgemein interessieren oder für Oldtimer allein. Das würde mir auf jeden Fall helfen und wird dazu beitragen, dass der Kanal ein bisschen größer wird und sich das eben vom Aufwand her ein bisschen mehr rentiert. Ja, das war's schon, jetzt geht's weiter im Video. So, jetzt sind wir an der Halle angekommen. Ich mache jetzt mal auf und dann gucken wir weiter. Wie man im Hintergrund schön sehen kann, ist der Rahmen jetzt schön lackiert. Der ist jetzt hier in einem schönen Semigloss schwarz lackiert. Komplett. Eigentlich sehr gut geworden. Die meiste Arbeit hat der André sich damit gemacht. Hat den erst entrostet und entfettet und anschließend dann lackiert. Ja, und jetzt können die ganzen Anbauteile nach und nach von mir fertig gemacht werden. Ich bin hier gerade am Zusammenbauen, am Puzzeln. Die sind alle gestrahlt und lackiert. Hier kann man jetzt sehr schön die einzelnen Teile sehen. Die gehören zu den vorderen Achsschenkeln hier. Die vorderen Dreieckslenker. Der Yoke vom Getriebe. Hier die ganzen Schrauben. Ja, hier haben wir die Antriebswellen. Kardanwelle hier. Hier die Quertraverse fürs Differential, die holen wir neu, weil die schon sehr stark Plattenrost hat hier zwischen den einzelnen Lagen. Also es lohnt sich nicht mehr, die aufzuarbeiten. Ja, und jetzt werde ich nach und nach alles anbauen und euch dann weiter darüber informieren und den Fortschritt dokumentieren. Ja, schön, dass ihr eingeschaltet habt. Bis zum nächsten Mal. Ciao.